Die Gedanken sind frei, wer kann sie erraten? Sie fliehen vorbei wie menschliche Schatten. Kein Mensch kann sie wissen, kein Jäger schießen. Die Gedanken sind frei, ich denke, was ich will. Und verhasnige Glück, der Erlösenstelle. Sie will mich sehr schenken, mein Wunsch. Und der Gärtner kann niemand verwehren. Es bleibt dabei, die Gedanken sind frei.